Es hilft ja nix. Mi friert's wie en Schneider. Bittschön, leg nur e bissel was noch. Boah, was soll ich denn nemmen? Fünfer? Zehner? Oder soll ich vielleicht doch einmal wieder ein echtes Brennholz nei tun? Ja, spinnst du? Solang mir Geld zum Eihorzen haben, brauchen mir koi Holz hernemmen. Nimm e Packel Zehner und leg's nei. Das halt wieder e Zeit lang. Servus. Servus. Servus, grüß Gott. Ich hätt da e Packerl für die Dame. Dankeschön. Das sind meine Rührschüsseln. Ja, passt. Also. Entschuldigen S', haben Sie net irgendwas vergessen? Ah, freilich. E Unterschrift kriegt die noch. Einfach mit dem Finger da, das kennen Sie ja. Ja, also, ich hab eigentlich gemeint, das Unterteil für Ihre Uniform. Ach so, es is aber zu heiß für lange Hosen. Also, en schönen Tag noch, gell? Hast du das jetzt gehört? Da fallt dir nix mehr ein, oder? Ja, ich sag nur, bin ich froh, dass se en Reiter Luis letztes Jahr als Postboten pensioniert haben. Stell dir mal vor, der hätt uns heut das Packerl gebracht. In Unterhosen, Feinripp. Na, bitte, bitte stopp, hör auf. Sonst hab ich die Beutel wieder den ganzen Tag im Kopf. Na, danke. Ja, ja, sag einmal, was tust denn du da? Ja, abkühlen bei der Hitz. Und was soll die ganze Flaschelparade da am Tisch? Ja, das is mei selbstgebaute Klimaanlag. Selber gebaute Klimaanlag. Aha. Ja, die funktioniert wie jede andere Klimaanlag auch. Vorn e kühle Flüssigkeit, dahinter en Ventilator und der bläst dann die ganze kühle Luft in den Raum. Tja, aber das Bier bleibt doch nicht ewig kalt. Du musst ja alle 30 Minuten auswechseln. Na, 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 das lauft nach einem ganz ausgeklügelten System. Die hab ich ja net alle auf einmal da her, gell? Weil wenn die erste einmal zu warm wird, trink ich's ganz schnell aus. Aber du weißt schon, dass das mit nasse Handtücher auch geht, gell? Na ja, freilich weiß ich das, aber die haben halt nicht den doppelten Kühleffekt. Von außen und von innen. Verstehst? Ich versteh das schon. Halt! Groß oder klar? Ja, also ich find ihn schon recht groß. Schau, dass du schleichst. Ganz niedrig. Mei, mei, die Männer, die meinen, es geht immer nur um das eine. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.